Also ich spiele eine etwas aggressive Rolle und eine Rolle, wo eine hysterische Frau, der nichts gefällt, der alles nicht passt, an allem meckert. So könnte man mich auch ein bisschen beschreiben, aber extrem bin ich nicht. Das gleiche nochmal. Rechts, links. Blick. Oh mein Gott, ihr seid katastrophal. Aber ich kann mich da gut einfinden, weil ich auch ein etwas lauter Typ bin. Und wenn ich dann mal sauer werde, richtig, aber das passiert selten. Was soll das? Also 1993 gab es halt die ersten Streitigkeiten im politischen Sinne, was Serbien und Kosovo anging. Und mein Opa von meinem Vater ist halt im Krieg sozusagen verbrannt worden von den damaligen Soldaten der serbischen Seite. Und wir haben es halt telefonisch mitbekommen durch meinen Onkel. Ja, ich war 5, 6 Jahre alt. Meine Mutter war halt am Telefon. War es halt so, dass mein Vater kurz zusammengezuckt ist und die Hand davor und hat angefangen zu weinen. Ich habe meinen Vater nie in meinem Leben weinen gesehen, außer an dem Tag. Und dann habe ich mich erstmal gewundert, weil ich sowas nicht kannte. Meine Mama hat gesagt, lass ihn in Ruhe, ist gut beschäftigt. Und dann kam viel Besuch, also als Trauer, sagen wir mal so. Ich glaube, das sind Privataufnahmen, die dann weitergegeben worden sind ans Fernsehen. Wenn ein Mensch normal stirbt, kann man damit klarkommen, wenn man sagt, es war Schicksal, er hat sein Leben gelebt, aber wenn man so abrupt getötet wird, ist das was anderes. Weil man spürt den Hass, den er in dem Moment bekommen hat, wo er verbrannt worden ist, spürt man eigentlich als Familienmitglied mit. Man denkt sich dabei, man weiß nicht. Ich habe mir zum Beispiel gedacht, wie kann ein Mensch dazu fähig sein, einen zu verbrennen? Donc cette jeune fille d'origine kosovare évoque son parcours personnel et les traumas qu'elle porte en elle. Alors mon idée, c'est que ces enfants dits de la guerre, constitueraient en quelque sorte comme des traces du passé, dans le sens où les enfants révéleraient le poids du passé inscrit dans leur gène, qu'ils extérioriseraient au travers des gestes. Ici, la violence avec laquelle elles dansent, au travers des gestes, au travers des paroles qu'ils mettent en scène. Et mon idée serait que ces enfants, contrairement aux adultes, s'approprient ce qui est refoulé. Et donc ils deviennent comme des mini-historiens qui travailleraient de l'intérieur l'histoire, qui travailleraient de l'intérieur la mémoire d'une nation en combinant les 3 temporalités. L'instant présent, immédiat dans leur jeu, le passé, et par leur être en devenir l'avenir. Ma deuxième piste, qui est tout aussi fragile, c'est si comme l'enfant, l'histoire n'a pas de langue écrite, peut-on dire que l'histoire est un alphabet? Alors je voudrais vous faire écouter un chant gitan, qui est une langue d'un alphabet.
la libertad escapara, compañero venciera. Viene doblando, viene doblando como si sonara, pero que no suena la libertad es campana, compañero venciera. Yo te quiero libre.